Ich wurde für den Arbeitsdienst ausgewählt. So ein Scheiß. Soldaten sorgen doch draußen für Ordnung. Das werde ich Ihnen mal sagen. Achtung! Alle Einwohner müssen stets in der Lage sein, sich auszuweisen. Anweisungen des städtischen Beamten ist Folge zu leisten. Sieh mal da. Es gibt noch keine Lebensmittel. Es wird wohl wieder knapp. Okay, scheiße. Falsches gemacht! Hände hoch, verdammt nochmal. Mach schon. Scan sie. Hier ist einer. Nein! Ich bin nicht infiziert! Es ist falsch! Bitte! Augen nach vorne. Okay. Erledigt. Verdammte Scheiße. Halt's Maul. Du kannst froh sein. Das passiert, wenn man sich im Anscheinend gibt's immer mehr Infizierte. Umso mehr, die sich wegschleichen. Hey Joel, Hallo? weißt du schon von Marianne? Was war los? Sie haben sie geholt mitten in der Nacht. Sie sagen, sie ist ein Firefly. Ist das zu glauben? Sprich bloß nicht so laut über die Fireflies. Man weiß nie, wer einen heimlich belauscht. Ja, da hast du wohl recht. Wurden gelyncht. Die ganze Truppe? Ja. Ich habe gehört, Sie haben sie zur Schau gestellt und erstochen. Vergeltung oder so. Wenn wir die Kontrolle über die Versprengten verlieren, passiert uns das auch. Das wird hier nie passieren. Wenn mich ein Versprengter auch nur schief anguckt, knall ich ihn ab. Das haben Sie sich bestimmt überall gedacht, bevor die Aufstände losgingen. Diese verdammten Fireflies. Sie wiegeln die Bevölkerung auf. Wir erledigen sie. So sieht die Lösung aus. Ganz deiner Meinung. Ich habe sie sterben sehen. Die Runner kamen aus dem Nichts. Was soll ich bloß den Familien sagen? Ich habe uns Papiere besorgt. Sie sollten uns keinen Ärger machen. Bleib einfach cool. Wo ist denn Mark? Das weißt du nicht? Er hat Lebensmittelkarten gefälscht. Himmel, was ist passiert? Was glaubst du? Sie haben ihn verprügelt und abgeführt. Seitdem hört man nichts mehr. Ah, verdammter Idiot. Hätte sich doch denken können. Er hat Familie. Was soll er denn tun? Ja? Und was hat sie eingebracht? Hey Arschloch, was gibt's hier zu glotzen? Ronnie, halt die Klappe, Mann. Hey Joel, wir wollen keinen Ärger, okay? Ist schon gut. Was ist denn los mit dir? Weißt du, wer das ist? Ach, leck mich mal. Okay, weiterfahren. Ausweise bitte. Was wollt ihr hier? Ich habe heute frei. Besuche einen Freund. In Ordnung. Geht weiter. Danke. Los, hier, los! Todflieger! Raus hier! Joel, weg hier! Komm schon! Fireflies. Die Luft scheint rein zu sein. Achtung! Checkpoint 5 ist bis auf weiteres geschlossen. So viel zum einfachen Weg. Verarzte dich, okay? Sie werden alle Checkpoints schließen. Wir werden außenrum gehen müssen. Hinter der Mauer? Oder wir lassen Robert in Ruhe. Tess, hast du es mitgekriegt? Ich war da. Hey, wie sieht's am Osttunnel aus? Er ist frei. Bin gerade durch. Keine Patrouille. Was habt ihr vor? Wir wollen Robert besuchen.
Ihr auch? Wer will denn sonst noch zu ihm? Marlene? Sie hat nach ihm gefragt. Sie sucht nach ihm. Marlene? Was wollen die Fireflies denn von Robert? Als ob sie mir das sagt. Tja, was hast du ihr gesagt? Die Wahrheit. Ich habe keine Ahnung, wo er steckt. Sehr schön. Hey, halt die Ohren steif, okay? Das Militär wird bald überall sein. Ja, dann bis bald. Marlene sucht nach Robert? Was hältst du davon? Gefällt mir nicht. Wir sollten ihn vor den Fireflies finden. Wir sind dran. Hey Leute, wie sieht's aus? Es braut sich was zusammen. Und wie sieht's hier aus? Ah, alles ruhig. Keinerlei Militär oder Infizierte. Das hört man doch gern. Joel, hilf mir mal damit. Seid vorsichtig da draußen. Oh Gott, das ist schlimm. Sie sollten darauf achten, was sie wegwerfen. Es werde Licht. So, unser Zeug. Unsere Rucksäcke sind noch hier. Nicht mehr viele Kugeln. Tja, du musst gut zielen. Okay, Cowboy. Hilf mir hoch. Bereit? Ja, Ma'am. Na los. Geh weiter. Okay. Vorsichtig. Bin ich das nicht immer? Ist das eine Fangfrage? Ich war lange nicht draußen. Es ist fast wie ein Date. Ich bin halt sehr romantisch. Du hast deine Vorzüge. Wo ist die Leiter? Sie muss hier ja irgendwo sein. Hab sie! Gut, bring sie rüber. Ladies first. Lady, du musst mich wohl verwechseln. Alles ist relativ. Hier lang. Jetzt hier runter. Ob Robert unsere Waffen noch hat? Um seinetwillen hoffe ich's. Na, wenn wir unsere Waren erst haben, werden wir sie auch schnell los. Wo wir von Waren reden, wann kommt was Neues rein? Wir treffen Bill nächsten Monat. Mehr Pillen, viel Munition. Vermutlich.
Warte. Sporen. Wo zur Hölle kommen die her? Bisher war es hier sauber. Die kommen irgendwo raus. Da liegt ja der Grund. Die Leiche ist nicht alt. Wir müssen wirklich wachsam bleiben. Hier sollten wir durchpassen. Alles okay? Ja, die verdammte Decke kommt runter. Pass auf. Hier lang. Vorsicht. Scheiße. Pass auf, pass auf. Helf mir. Meine Maske ist kaputt. Ich will mich nicht verwandeln. Bitte. Was willst du jetzt tun? Gehen wir. Da vorne. Hörst du das? Wie willst du vorgehen? Himmel. Okay, das waren alle. Hoffentlich. Gehen wir zurück in die Stadt. Sie wollten in die Zone und wurden infiziert. Alle, die drin sind, jammern darüber. Und dann sind da die armen Tölpel, die unbedingt dort leben wollen. Frische Luft. Dafür lohnt es sich, nach draußen zu gehen. Hier lang. Sicher den Eingang. Geht klar. Hier, reich es rüber. Das ist ganz schön schwer. Ich werde das schon schaffen. Okay. Schwing deinen Arsch hoch, dann los. Lass uns nachsehen, ob hier Soldaten sind. Alles klar, komm.
Mach zu. Hey, kleiner Mann. Schau nach, ob die Luft rein ist. Keine Soldaten, keine Männer von Robert, ja? Du weißt, dass er uns erwartet. Na, das macht's interessanter. Los geht's. Na komm. Hey Tess, hey Tess. Hey Süße Lady, wie geht's dir denn? Hab gehört, Nicht du hast die jetzt, Ware Terrence. da. Nein, ist gut, ich hab die Nicht Karte da. jetzt. Verstanden? Okay, kann ich machen. Zick doch nicht gleich so rum deswegen. Ohne Lebensmittelkarte gibt's kein Geschäft. Ich tausche nicht gegen Kugeln. Beeilung, wir verhungern. Ganz ruhig bleiben. Der Nachschub kommt schon. Hey, wag es ja nicht, dich vorzudrängeln. Na super. Ich warte hier schon Ewigkeiten. Tut mir leid. Die sind alle vorgestellt. Hat keine Stunde gedauert. Komm nächste Woche wieder. Anfassen heißt kaufen. Tess, ist lange her. Du kommst gar nicht mehr vorbei. Hey, du musst blocken! Alle, Mann! Jetzt fällt dich mal richtig rein! So wird's richtig gemacht! Los! Oh, mach den Trottel fertig! Mach ihn alle! Ich hab mein Geld auf dich gesetzt, du erbärmlicher Penner! Mann, pass auf, Mann! Lass dich nicht verarschen! Tun, hallo! Schlag doch härter! Oh, hau ihn um! Na, wo willst du denn hin? Malik, setz dich Oh, sorry, Tess. Ihr gehört zusammen. Geht einfach weiter. Wer ist das? Alter Bekannter, frag nicht. Was willst du? Der Typ hat in dieser Fabrik jede Menge Zeug gehortet. Wow. Moment, Mann. Ja. Ich suche Robert. War er hier? Vor einer halben Stunde. Er ist zurück zum Kai. Da ist er jetzt. Los geht's. Lasst uns durch. Dreht um und geht zurück, wenn ihr wisst, was gut für euch ist. Es geht nicht um euch. Wir wollen nur Robert. Macht euch locker. Kehrt jetzt verdammt nochmal um und geht. Ich gehe nirgendwo hin ohne Robert.
Mischstück, ich mach dich kalt, wenn du nicht umkehrst und deinen Hintern wegschaffst. Scheiß drauf. In Deckung! Bereit? Ja. Ich gebe Deckung. Ziel auf sie. Dafür wirst du bezahlen! Verdammt! Gut gemacht, Cowboy. Okay, gut. Gib mir die Hand. Bitte. Mehr von Roberts Leuten. Woher weißt du, Ich dass sehe sie kommen? sie. 2 von uns hat's erwischt, als sie Tess jagten. Ich bin sicher, dass sie und Joel hierher unterwegs sind. Jetzt wegen Robert. Scheiße. Hätten wir den Job mal abgelehnt. Was soll man machen? Schnell Überprüfen und wir leise, alles. Cowboy. Nicht, dass hier wer rumschleicht. Weiter, weiter. Hey Mann, mach jetzt keinen Scheiß. Was ich sagen wollte. Ich war in der Jordan Street und dann kamen Soldaten mit ungefähr 5 Zivilisten. Alle gefesselt. Lass mich raten. Fireflies? Ja, sie stellten alle an die Wand und Peng. Du bist tot, Arschloch! Schauen wir uns um. Hey, wir haben die Kisten im Fülltacker gebracht. Und alles verriegelt. Gut, drehen wir noch eine Runde und gehen dann. Es ist gleich Sperrstunde. Was ist mit Robert? Bei wem kriegt er heute unter? Er macht sich ins Hemd, wenn er allein hier bleibt. Was weiß ich denn? Wir reden mit den anderen, wir finden schon was. Okay. Hey Mann, komm schon, bau keinen Scheiß hier! Sehr schön.
Wir bräuchten hier mehr Leute. Sie wären nur im Weg. Ja, das stimmt. Los, zu den Docks geht's hier lang. Packen wir's. Da ist er. Dieser eingebildete Mistkerl. Bringen wir es hinter uns. Wir müssen klug vorgehen. Wir sind sehr klug. Er sollte uns lieber was liefern. Wir sollten sehen, was hier... Hey, Mann. Mach jetzt keinen Scheiß. Pass auf! Dieser Typ macht echt mit allen hier Geschäfte. Oh Mist, töte mich nicht. Bitte, lass mich gehen. Büro. Robert ist bestimmt da drin. Gehen wir. Zurück, verdammt! Wir wollen nur reden, Robert. Es gibt verdammt nochmal nichts zu reden! Nimm die Knarre runter! Haut endlich ab! Haut ab! Robert! Leg mich! So, hier lang! Wir haben ihn gleich. Hallo, Robert. Tess. Joel. Ihr nehmt's mir nicht übel, oder?
Warum auch? Okay. Scheiße, verdammt! Hab dich vermisst? Hört zu. Was ihr immer hier gehört habt, das stimmt nicht, okay? Ich will damit nur Die sagen... Waffen. Willst du uns sagen, wo sie sind? Ja, klar, aber es ist kompliziert. Okay? Hört zu, lasst mich einfach ausreden, okay? Fuck! Stopp! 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 Hör auf zu jammern. Was wolltest du sagen? Ich habe sie verkauft. Wie bitte? Ich hatte keine Wahl, ich hatte Schulden bei jemandem. Und zwar bei uns. Ich würde sagen, du hast dich verzockt. Ich brauche einfach nur mehr Zeit. Gib mir eine Woche. Das hätte ich vielleicht, wenn du nicht versucht hättest, mich umzubringen. Komm schon, so war Wer das doch hat gar die nicht. Waffen? Ich kann nicht. Gib mir ein paar Tage und... verdammt! Wer hat unsere Waffen? Die Fireflies. Sie sind bei den Fireflies. Was? Hör zu. Sie sind alle so gut wie tot. Wir können doch einfach hingehen und sie zusammen erledigen, hä? Wir holen die Waffen. Und was meint ihr? Kommt schon. Scheiß auf die Fireflies. Schnappen wir sie uns. Das ist eine Scheißidee. Und was jetzt? Wir holen uns unsere Ware zurück. Wie? Keine Ahnung. Wir erklären es ihnen. Na dann, suchen wir die Fireflies. Da müsst ihr nicht lange suchen. Bitte sehr. Queen Firefly. Was wollt ihr hier? Geschäfte. Das sieht schlimm aus. Wo ist Robert? Ich wollte ihn lebend. Die Waffen, die er euch gegeben hat, das waren leider nicht seine. Ich will sie zurück. So läuft das nicht, Tess. Und ob es so läuft. Ich habe sie bezahlt. Du willst sie zurück? Dann musst du sie dir verdienen. Wie viele Karten willst du dafür haben? Lebensmittelkarten sind mir egal. Ich muss etwas aus der Stadt schmuggeln. Ihr macht das? Und ihr bekommt die Waffen und mehr. Hast du sie denn überhaupt? Es heißt, das Militär hätte euch fast ausgelöscht. Ja, das stimmt. Ich zeig euch die Waffen. Ich muss hier weg. Was sagt ihr? Ich will die Waffen sehen. Folgt mir. Wir müssen hier weg. Sofort. Ihr wollt den Deal? Dann los. Hier durch. Ich weiß einen Ausweg. Kommt. Deine Leute? Der Rest von ihnen. Was glaubst du, warum ich euch fragen muss? Hier lang. Warum jetzt? Wir waren ruhig. Wir wollten die Stadt verlassen, aber sie brauchen Schuldige. Sie wollten uns provozieren. Sie haben es wohl geschafft. Wir mussten uns verteidigen. Joel, hilf mir doch mal.